Was ist mir jetzt drauf gewesen? Ja, freilich. Du sollst nicht so saufen, dass du da eine halbe Flasche Rotwein drüber. Na, aber packst du das aber nicht. Wenn ich den ganzen Tag nichts zum Essen kriege, ist das jetzt auch drauf. Ist auch drauf. Dann ist ja gut. Ja, unsere ganze Lagerfeuerstimmung ist jetzt da drauf. 40 Sekunden Lagerfeuer.